Hallo mitenand. In diesem Video zeigen wir euch, wie man einen sogenannten Field Strip bei einer HK USB Compact durchführen tut. Da noch vorab zum Sagen, eigentlich bei jeder USP-Serie, egal in welchem Kaliber, ist die Demontage und die Montage immer die gleiche. Anfangen wie immer, sicherstellen, dass die Waffe ungeladen ist, und dann als Erstes das Magazin rausnehmen. Ja. Dann bewegt man den Schlitten so weit nach hinten, dass die Kerbung da der gleichen Höhe ist wie der Teil vom Schlittenfanghebel. Und dann kann man den von der anderen Seite her rausdrücken. So. Und rausziehen. Voilà. Jetzt kann man bereits schon den Schlitten nach vorne bewegen, zum Abnehmen. Voilà. Die Rückschlagsfeder ist hier eingefädelt, da ist wie bei den meisten halt leicht gegen innen drücken, abneigen und dann kann man die rausnehmen. Das Gleiche halt beim Lauf, wie man es von den meisten Pistolen kennt, leicht anlupfen, gegen vorne, abneigen und rausnehmen. Und so nimmt man sie auseinander. Um sie wieder zusammenzusetzen, tut man wieder zuerst den Lauf leicht angewinkelt einfädeln. Schiebt ihn dann hinten, bis er eine schöne Position ist. Die Rückschlagsfeder hat auf der einen Seite eine Rundung und da so wie einen Haken. Der Haken, der kommt da beim Lauf dazwischen rein. Also sprich, wir fädeln auch vorne schnell ein und drücken sie dann einfach leicht gegen vorne und gegen runter. Die bleibt dann auf dieser Position da stehen und hebt eigentlich auch von allein. Das ist schon gut. Jetzt können wir schon bereits den Schlitten als unteren Teil einfädeln. So. Jetzt wieder den Schlitten so weit nach hinten ziehen, dass die Kerbung da in dieser Position ist. Und dann können wir den Schlittenfanghebel einfach wieder einfädeln, reindrücken. Und das ist es eigentlich schon gewesen. Schluss nochmal schnell Kontrolle. Hammer entspannen. Und schon ist die Pistole wieder zusammen. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.